Bist Du bereit, den Schlaf nicht zu suchen, sondern ihn zu Dir kommen zu lassen und Dich ihm vollkommen zu öffnen? Dann wird er Dich rasch besuchen, viel rascher, als Du es jetzt noch für möglich hältst. Leg Dich nun so hin, dass Du Dich vollkommen wohlfühlst, in Dein Bett oder an einen anderen Ort, der Dich geborgen umfängt. Du hörst hier die Langfassung meiner beliebten 10 Minuten Einschlafhypnose mit wunderbaren Affirmationen, die Dich sogar dann noch stärken und beruhigen werden, wenn Du schon eingeschlafen bist. Mein Name ist Martin Wehle und ich begleite Dich in einen unglaublich erholsamen Schlaf. Spür Deinen Körper, wie er die Unterlage berührt, als wäre es eine Wolke, eine Wolke des Schlafes. Spür einmal, wie Dein Körper ganz langsam etwas tiefer in diese Wolke hineinsinkt. Wie Dein Körper sich entspannt und vollkommen löst, damit er sinken kann in diese Wolke. Wie Deine Arme und Hände sich vollkommen entspannen, damit sie sinken können hinein in diese Wolke. Hinein in Deinen wunderbaren Schlaf. Hörst Du Deinen Atem? Hörst Du, wie er kommt und geht, kommt und geht. Konzentrier Dich vollkommen auf diesen Atem. Wie Du einatmest und ausatmest. Einatmest und ausatmest. Vielleicht sind da noch ein paar Gedanken an den Tag in Deinem Kopf. Erinnerungen oder Sorgen. Vielleicht treiben sie durch Dein Gehirn. Sei froh, dass sie Dir noch so nah sind. Denn nur deshalb kannst Du sie jedes Mal, wenn Du ausatmest, ein Stück weiter wegpusten. Und Du singst tief in Deiner Wolke und Du pustest sie weg. Und Du singst tief in Deiner Wolke und Du pustest sie weg. Atme ein und ausatmest und ausatmest. Beobachte einmal, wie Du Dich mit jedem Ausatmen ein Stück weiter von diesem Tag entfernst. Als würde Deine Wolke durch Deinen Atem vom Tag wegtreiben. Und alles, alles kleiner machen, was Du noch erinnerst und undeutlicher. Und es in der Ferne verschwimmen lassen. Genieße es, wie Deine Wolke immer weiter und weiter von diesem Tag entfernt. Genieße es, wie Dein Atem die Gedanken des Tages wegpustet. Genieße es, wie Du immer tiefer und tiefer in diese Wolke des Schlafes sinkst. Und wie diese Wolke, diese warme, weiche Wolke, Dich vollkommen umfängt. Deinen Körper umfängt. Deinen Geist umfängt. Dein ganzes Dasein umfängt. Eine wunderbare Müdigkeit legt sich auf Deine Stirn und auf Deinen Oberkörper. Auf Deine Arme und auf Deinen Unterkörper und auf Deine Beine. Spürst Du, wie sie immer wärmer werden und für Müdigkeit kribbeln und Dich weiter und weiter vom Tag entfernen und deinem Schlaf näher bringen? Spürst Du, wie Du noch etwas tiefer in diese wunderbare Wolke sinkst? Spürst Du, wie die Kontur des Tages verschwimmt, als würde sich ein Nebel, ein geheimnisvoller Nebel, über sie legen. Spürst Du, wie Deine Gedanken ganz allmählich vom Wachsein in den Schlaf driften und vom Schlaf zurück ins Wachsein und wie die Grenze immer mehr und mehr verschwimmt. Und Du weißt gar nicht mehr sicher, ob Du meine Stimme noch wirklich hörst oder ob Du schon am Träumen bist und es ist egal. Atme ein und spür dann beim Ausatmen, wie Du den Tag so weit von Dir wegpustest, dass er unsichtbar wird, dass er sich verliert in der Unendlichkeit ohne jede Spur. Du bist jetzt weit weg von allem. Du bist in einem eigenen Universum, das nur Dir gehört, dem Universum Deiner Müdigkeit. Hier gibt Dein Atem, Dein ruhiger Atem, den Rhythmus vor. Und Dein Herz, Dein ruhiges Herz, schlägt dem Takt eine beruhigende Melodie, auf die du dich vollkommen einlässt. Und nichts, gar nichts von außen kann dich jetzt mehr berühren. Denn Du ruhst in Dir und Du singst immer tiefer, immer tiefer und tiefer in Deine vollkommene Entspannung, in Deine Wolke des Schlafes, diese warme Wolke, diese weiche Wolke. Genieße es, dass Deine Wolke des Schlafes dich tiefer und tiefer und tiefer in sich aufnimmt. Du machst das richtig gut. Du lässt alles los. Du lässt Dich fallen. Dein Körper und Dein Geist sind jetzt so müde geworden, so unendlich müde, dass Du Dich ganz sinken lässt in einen wunderbaren Schlaf. Einen Schlaf, der weich ist und warm ist und Deinen ganzen Körper in diese wohlige Wolke des Schlafes sinken lässt, tiefer und tiefer in die Wolke des Schlafes sinken lässt. Und vielleicht bist Du schon so müde, dass Du die folgenden Affirmationen gar nicht mehr richtig hörst. Lass sie dennoch weiterlaufen, denn sie werden Dein Unbewusstes erreichen, werden zu Deinem Geist vordringen wie ein Regen in die trockene Erde, die nichts dafür tun muss. Einfach nur aufsaugen. Diese Affirmationen werden Dein Schlaf vertiefen, Dein Durchschlafen fördern und Dein Selbstbewusstsein stärken. Und all das geschieht, während Du einschläfst oder schon schläfst. Denn Dein Geist ist weiter für Dich da. Er kümmert sich um alles, was jetzt noch anliegt. Du kannst loslassen. Er lenkt die Dinge ohne Dein Zutun. während Du immer tiefer und tiefer in die Wolke des Schlafes, in diese wunderbare Wolke des Schlafes sinkst und sinkst. Es ist gut, dass ich genau der Mensch bin, der ich bin. Ich fühle mich wohl in meiner Haut und möchte mit niemandem tauschen. Ich bin mein bester Freund und gern mit mir zusammen. Die Welt behütet mich, es kann mir nichts passieren. Mein Bett ist der sicherste und bequemste Ort dieser Welt. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich mag mich und bin stolz, was sich aus dem Baby, das ich war, entwickelt hat. Ich bin mit dieser Erde verwurzelt wie ein großer Baum und trotze allen Stürmen. Ich bin meinen Eltern dankbar, dass sie mich zur Welt gebracht haben. Ich bin meinen Augen dankbar, dass sie jetzt so wunderbar geschlossen sind und ich dennoch in die Welt der Träume blicke. Mein Körper ist so warm und entspannt, dass ich ihn nicht mehr tragen muss. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin meinem Körper dankbar, dass er jetzt runterfährt und mir vollkommene Ruhe schenkt. Ich werde vom Leben getragen, so wie das Meer ein stabiles Boot trägt. Ich atme Liebe ein, wie ich Luft einatme und sie füllt mich mit innerer Wärme und Güte. Ich bin umgeben von Liebe und alles, was ich jetzt noch denke, löst sich in erfüllende Liebe auf. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Diese Welt ist ein Ort, wo ich gerne bin, ein Ort voll des Glücks. Ich mag mich, wie ich tief innen bin. Ich habe es verdient, dass ich selber hinter mir stehe. Ich mache mir meine Welt, wie sie mir gefällt. Und ich ziehe heute Nacht Träume an, die mir auch wunderbar gefallen. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin meinen Füßen dankbar, denn am Tag tragen sie mich und jetzt kann ich sie bequem von mir strecken. Alles, was ich im Leben anpacke, gelingt mir, auch mein Schlaf gelingt mir. Ich gestalte mein Leben so, dass es mich beglückt. Ich ziehe Menschen an, die mir gut tun und mich wachsen lassen. Und jetzt, jetzt ziehe ich meinen Schlaf an. Er ist schon bei mir und umarmt mich sanft. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich gehe meinen Weg ganz egal, was passiert. Ich darf tun und lassen, was immer ich von Herzen will. Ich behalte in meinem Leben bei, was mich erfüllt und was ich schätze. Und ich verändere in meinem Leben alles, was mich noch stört, um besser zu leben. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich habe die Gelassenheit zu akzeptieren, was nicht zu verändern ist. Ich wachse an meinem Schicksal, ganz egal, womit es mich herausfordert. Ich führe ein Leben, das einmalig ist und mich beglückt und beschenkt. Mein Erfolg kommt von innen, meine Seele ist die Quelle. Und meine Seele ist es auch, die mich jetzt ganz sanft in meinen Schlaf gleiten lässt. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin erfolgreich, weil mir gefällt, was ich in meinem Leben erschaffe. Ich bin erfolgreich, weil ich erreiche, was mir wirklich am Herzen liegt. Ich erreiche alles, worauf ich mich vollkommen konzentriere. Ich weiß genau, was ich in diesem Leben will. Und jetzt, jetzt will ich einfach nur schlafen, tief und fest schlafen. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin reich, weil ich alles habe, was ich brauche. Ich bin reich durch die Zuneigung, die mir andere schenken. Ich bin reich durch die Gedanken, die meinen Kopf erfreuen. Ich bin reich durch das Geld, das ich anziehe. Und am reichsten macht mich mein Schlag, denn er beschenkt mich mit einer großen Unbeschwertheit. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer müder und müder. Ich ziehe so viel Geld an, wie ich es in meinem Leben brauche. Ich kann gut mit Geld umgehen. Ich nutze mein Geld, um mein Leben erfüllender zu gestalten. Ich nutze mein Geld, um auch das Leben anderer zu bereichern. Ich handle sozial. Doch die kostbarste Währung, die ich jetzt im Augenblick kenne, das sind die Sternentale meines Schlafes. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer noch etwas müder und müder. Ich wage es, aus meinen Träumen greifbare Ziele zu machen. Ich gehe meinen einmaligen Weg, den noch niemand vor mir gegangen ist. Ich erreiche im Leben einen Ort, der nur für mich bestimmt ist. Es ist mir egal, was andere über mein Leben denken. Mein Leben gehörte mir und niemandem sonst. Und was mir auch gehört, das ist mein Schlaf, der mich genau jetzt besucht. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer müder und müder. Ein wertvoller Mensch bin ich auch dann, wenn ich nichts tue. Ich bin wertvoll, weil ich ich bin und zu mir stehe. Ich sage ja zu mir und zu meinem Leben. Ich sage ja zu mir und zu meinem Leben. Und jetzt, jetzt umarmt mich einer, der mich schon seit meinem ersten Tag auf der Welt jede Nacht besucht, jetzt umarmt mich mein Schlaf. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, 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 immer und müder und müder. Du bist jetzt weit weg von allem. Du bist in einem eigenen Universum, das nur dir gehört, dem Universum deiner Müdigkeit. Hier gibt dein Atem, dein ruhiger Atem, den Rhythmus vor. Und dein Herz, dein ruhiges Herz, schlägt den Takt eine beruhigende Melodie, auf die du dich vollkommen einlässt. Und nichts, gar nichts von außen kann dich jetzt mehr berühren. Denn du ruhst in dir und du singst immer tiefer, immer tiefer und tiefer in deine vollkommene Entspannung, in deine Wolke des Schlafes, diese warme Wolke. Diese weiche Wolke. Genieße es, dass deine Wolke des Schlafes dich tiefer und tiefer und tiefer in sich aufnimmt. Du machst das richtig gut. Du lässt alles los. Du lässt dich fallen. Dein Körper und dein Geist sind jetzt so müde geworden. So unendlich müde, dass du dich ganz sinken lässt in einen wunderbaren Schlaf. Einen Schlaf. Einen Schlaf, der weich ist und warm ist und einen ganzen Körper in diese wohlige Wolke des Schlafes sinken lässt. Tiefer und tiefer in die Wolke des Schlafes sinken lässt. Es ist gut, dass ich genau der Mensch bin, der ich bin. Ich fühle mich wohl in meiner Haut und möchte mit niemandem tauschen. Ich bin mein bester Freund und gern mit mir zusammen. Die Welt behütet mich, es kann mir nichts passieren. Mein Bett ist der sicherste und bequemste Ort dieser Welt. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich mag mich und bin stolz, was sich aus dem Baby, das ich war, entwickelt hat. Ich bin mit dieser Erde verwurzelt in großer Baum und trotze allen Stürmen. Ich bin meinen Eltern dankbar, dass sie mich zur Welt gebracht haben. Ich bin meinen Augen dankbar, dass sie jetzt so wunderbar geschlossen sind und ich dennoch in die Welt der Träume blicke. Mein Körper ist so warm und entspannt, dass ich ihn nicht mehr tragen muss. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin meinem Körper dankbar, dass er jetzt runterfällt und mir vollkommene Ruhe schenkt. Ich werde vom Leben getragen, so wie das Meer ein stabiles Boot trägt. Ich atme Liebe ein, wie ich Luft einatme und sie füllt mich mit innerer Wärme und Güte. Ich bin umgeben von Liebe und alles, was ich jetzt noch denke, löst sich in erfüllende Liebe auf. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Diese Welt ist ein Ort, wo ich gerne bin, ein Ort voll des Glücks. Ich mag mich, wie ich tief innen bin. Ich habe es verdient, dass ich selber hinter mir stehe. Ich mache mir meine Welt, wie sie mir gefällt. Und ich ziehe heute Nacht Träume an, die mir auch wunderbar gefallen. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin meinen Füßen dankbar, denn am Tag tragen sie mich und jetzt kann ich sie bequem von mir strecken. Alles, was ich im Leben anpacke, gelingt mir, auch mein Schlaf gelingt mir. Ich gestalte mein Leben so, dass es mich beglückt. Ich ziehe Menschen an, die mir gut tun und mich wachsen lassen. Und jetzt, jetzt ziehe ich meinen Schlaf an, der ist schon bei mir und umarmt mich sanft. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich gehe meinen Weg ganz egal, was passiert. Ich darf tun und lassen, was immer ich von Herzen will. Ich behalte in meinem Leben bei, was mich erfüllt und was ich schätze. Und ich verändere in meinem Leben alles, was mich noch stört, um besser zu leben. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich habe die Gelassenheit zu akzeptieren, was nicht zu verändern ist. Ich wachse an meinem Schicksal, ganz egal, womit es mich herausfordert. Ich führe ein Leben, das einmalig ist und mich beglückt und beschenkt. Mein Erfolg kommt von innen, meine Seele ist die Quelle. Und meine Seele ist es auch, die mich jetzt ganz sanft in meinen Schlaf gleiten lässt. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin erfolgreich, weil mir gefällt, was ich in meinem Leben erschaffe. Ich bin erfolgreich, weil ich erreiche, was mir wirklich am Herzen liegt. Ich erreiche alles, worauf ich mich vollkommen konzentriere. Ich weiß genau, was ich in diesem Leben will. Und jetzt, jetzt will ich einfach nur schlafen, tief und fest schlafen. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin reich, weil ich alles habe, was ich brauche. Ich bin reich durch die Zuneigung, die mir andere schenken. Ich bin reich durch die Gedanken, die meinen Kopf erfreuen. Ich bin reich durch das Geld, das ich anziehe. Und am reichsten macht mich mein Schlag, denn er beschenkt mich mit einer großen Unbeschwertheit. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer müder und müder. Ich ziehe so viel Geld an, wie ich es in meinem Leben brauche. Ich kann gut mit Geld umgehen. Ich nutze mein Geld, um mein Leben erfüllender zu gestalten. Ich nutze mein Geld, um auch das Leben anderer zu bereichern. Ich handle sozial. Doch die kostbarste Währung, die ich jetzt im Augenblick kenne, das sind die Sternentaler meines Schlafes. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer noch etwas müder und müder. Ich wage es, aus meinen Träumen greifbare Ziele zu machen. Ich gehe meinen einmaligen Weg, den noch niemand vor mir gegangen ist. Ich erreiche im Leben einen Ort, der nur für mich bestimmt ist. Es ist mir egal, was andere über mein Leben denken. Mein Leben gehört mir und niemandem sonst. Und was mir auch gehört, das ist mein Schlaf, der mich genau jetzt besucht. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer müder und müder. Ein wertvoller Mensch bin ich auch dann, wenn ich nichts tue. Ich bin wertvoll, weil ich ich bin und zu mir stehe. Ich sage ja zu mir und zu meinem Leben. Ich sage ja zu mir und zu meinem Leben. Ich weiß immer, was gut für mich ist. Ich bin liebenswert, weil ich bin, wie ich bin. Und jetzt, jetzt umarmt mich einer, der mich schon seit meinem ersten Tag auf der Welt jede Nacht besucht. Jetzt umarmt mich mein Schlaf. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, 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 immer müder und müder. Du bist jetzt weit weg von allem. Du bist in einem eigenen Universum, das nur dir gehört, dem Universum deiner Müdigkeit. Hier gibt dein Atem, dein ruhiger Atem, den Rhythmus vor. Und dein Herz, dein ruhiges Herz, schlägt den Takt eine beruhigende Melodie, auf die du dich vollkommen einlässt. Und nichts, gar nichts von außen kann dich jetzt mehr berühren. Denn du ruhst in dir und du singst immer tiefer, immer tiefer und tiefer in deine vollkommene Entspannung. In deine Wolke des Schlafes, diese warme Wolke, diese weiche Wolke. Genieße es, dass deine Wolke des Schlafes dich tiefer und tiefer und tiefer in sich aufnimmt. Du machst das richtig gut. Du lässt alles los. Du lässt dich fallen. Dein Körper und dein Geist sind jetzt so müde geworden. So unendlich müde, dass du dich ganz sinken lässt in einen wunderbaren Schlaf. Einen Schlaf, der weich ist und warm ist. Und deinen ganzen Körper in diese wohlige Wolke des Schlafes sinken lässt. Tiefer und tiefer in die Wolke des Schlafes sinken lässt. Es ist gut, dass ich genau der Mensch bin, der ich bin. Ich fühle mich wohl in meiner Haut und möchte mit niemandem tauschen. Ich bin mein bester Freund und gern mit mir zusammen. Die Welt behütet mich, es kann mir nichts passieren. Mein Bett ist der sicherste und bequemste Ort dieser Welt. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich mag mich und bin stolz, was sich aus dem Baby, das ich war, entwickelt hat. Ich bin mit dieser Erde verwurzelt wie ein großer Baum und trotze allen Stürmen. Ich bin meinen Eltern dankbar, dass sie mich zur Welt gebracht haben. Ich bin meinen Augen dankbar, dass sie jetzt so wunderbar geschlossen sind und ich dennoch in die Welt der Träume blicke. Mein Körper ist so warm und entspannt, dass ich ihn nicht mehr tragen muss. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin meinem Körper dankbar, dass er jetzt runterfährt und mir vollkommene Ruhe schenkt. Ich werde vom Leben getragen, so wie das Meer ein stabiles Boot trägt. Ich atme Liebe ein, wie ich Luft einatme und sie füllt mich mit innerer Wärme und Güte. Ich bin umgeben von Liebe und alles, was ich jetzt noch denke, löst sich in erfüllende Liebe auf. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Diese Welt ist ein Ort, wo ich gerne bin, ein Ort voll des Glücks. Ich mag mich, wie ich tief innen bin. Ich habe es verdient, dass ich selber hinter mir stehe. Ich mache mir meine Welt, wie sie mir gefällt. Und ich ziehe heute Nacht Träume an, die mir auch wunderbar gefallen. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin meinen Füßen dankbar, denn am Tag tragen sie mich und jetzt kann ich sie bequem von mir strecken. Alles, was ich im Leben anpacke, gelingt mir, auch mein Schlaf gelingt mir. Ich gestalte mein Leben so, dass es mich beglückt. Ich ziehe Menschen an, die mir gut tun und mich wachsen lassen. Und jetzt, jetzt ziehe ich meinen Schlaf an. Er ist schon bei mir und umarmt mich sanft. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich gehe meinen Weg ganz egal, was passiert. Ich darf tun und lassen, was immer ich von Herzen will. Ich behalte in meinem Leben bei, was mich erfüllt und was ich schätze. Und ich verändere in meinem Leben alles, was mich noch stört, um besser zu leben. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich habe die Gelassenheit zu akzeptieren, was nicht zu verändern ist. Ich wachse an meinem Schicksal, ganz egal, womit es mich herausfordert. Ich führe ein Leben, das einmalig ist und mich beglückt und beschenkt. Mein Erfolg kommt von innen, meine Seele ist die Quelle. Und meine Seele ist es auch, die mich jetzt ganz sanft in meinen Schlaf gleiten lässt. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin erfolgreich, weil mir gefällt, was ich in meinem Leben erschaffe. Ich bin erfolgreich, weil ich erreiche, was mir wirklich am Herzen liegt. Ich erreiche alles, worauf ich mich vollkommen konzentriere. Ich weiß genau, was ich in diesem Leben will. Und jetzt, jetzt will ich einfach nur schlafen, tief und fest schlafen. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin reich, weil ich alles habe, was ich brauche. Ich bin reich durch die Zuneigung, die mir andere schenken. Ich bin reich durch die Gedanken, die meinen Kopf erfreuen. Ich bin reich durch das Geld, das ich anziehe. Und am reichsten macht mich mein Schlag, denn er beschenkt mich mit einer großen Unbeschwertheit. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer müder und müder. Ich ziehe so viel Geld an, wie ich es in meinem Leben brauche. Ich kann gut mit Geld umgehen. Ich nutze mein Geld, um mein Leben erfüllender zu gestalten. Ich nutze mein Geld, um auch das Leben anderer zu bereichern. Ich handle sozial. Doch die kostbarste Währung, die ich jetzt im Augenblick kenne, das sind die Sternenteile meines Schlafes. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer noch etwas müder und müder. Ich wage es, aus meinen Träumen greifbare Ziele zu machen. Ich gehe meinen einmaligen Weg, den noch niemand vor mir gegangen ist. Ich erreiche im Leben einen Ort, der nur für mich bestimmt ist. Es ist mir egal, was andere über mein Leben denken. Mein Leben gehörte mir und niemandem sonst. Und was mir auch gehört, das ist mein Schlaf, der mich genau jetzt besucht. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer müder und müder. Ein wertvoller Mensch bin ich auch dann, wenn ich nichts tue. Ich bin wertvoll, weil ich ich bin und zu mir stehe. Ich sage Ja zu mir und zu meinem Leben. Ich sage Ja zu mir und zu meinem Leben. Ich weiß immer, was gut für mich ist. Ich bin liebenswert, weil ich bin, wie ich bin. Und jetzt, jetzt umatme mich einer, der mich schon seit meinem ersten Tag auf der Welt jede Nacht besucht. Jetzt umatme mich mein Schlaf. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, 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 immer müder und müder. Du bist jetzt weit weg von allem. Du bist jetzt weit weg von allem. Und jetzt umatme mich mein Schlaf. Und dein Herz. Und dein Herz. Und dein Herz. schlägt dem Takt eine beruhigende Melodie, auf die du dich vollkommen einlässt. Und nichts, gar nichts von außen kann dich jetzt mehr berühren. Denn du ruhst in dir und du singst immer tiefer, immer tiefer und tiefer in deine vollkommene in deine Entspannung, in deine Wolke des Schlafes, diese warme Wolke, diese weiche Wolke. Genieße es, dass deine Wolke des Schlafes dich tiefer und tiefer und tiefer in sich aufnimmt. Du machst das richtig gut. Du lässt alles los. Du lässt dich fallen. Dein Körper und dein Geist sind jetzt so müde geworden, so unendlich müde, dass du dich ganz sinken lässt in einen wunderbaren Schlaf. Einen Schlaf, der weich ist und warm ist und deinen ganzen Körper in diese wohlige Wolke des Schlafes sinken lässt, tiefer und tiefer in die Wolke des Schlafes sinken lässt. Es ist gut, dass ich genau der Mensch bin, der ich bin. Ich fühle mich wohl in meiner Haut und möchte mit niemandem tauschen. Ich bin mein bester Freund und gern mit mir zusammen. Die Welt behütet mich, es kann mir nichts passieren. Mein Bett ist der sicherste und bequemste Ort dieser Welt. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich mag mich und bin stolz, was sich aus dem Baby, das ich war, entwickelt hat. Ich bin mit dieser Erde verwurzelt wie ein großer Baum und trotze allen Stürmen. Ich bin meinen Eltern dankbar, dass sie mich zur Welt gebracht haben. Ich bin meinen Augen dankbar, dass sie jetzt so wunderbar geschlossen sind und ich dennoch in die Welt der Träume blicken. Mein Körper ist so warm und so entspannt, dass ich ihn nicht mehr tragen muss. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin meinem Körper dankbar, dass er jetzt runterfährt und mir vollkommene Ruhe schenkt. Ich werde vom Leben getragen, so wie das Meer ein stabiles Boot trägt. Ich atme Liebe ein, wie ich Luft einatme und sie füllt mich mit innerer Wärme und Güte. Ich bin umgeben von Liebe und alles, was ich jetzt noch denke, löst sich in erfüllende Liebe auf. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Diese Welt ist ein Ort, wo ich gerne bin, ein Ort voll des Glücks. Ich mag mich, wie ich tief innen bin. Ich mag mich, wie ich tief innen bin. Ich habe es verdient, dass ich selber hinter mir stehe. Ich mache mir meine Welt, wie sie mir gefällt. Und ich ziehe heute Nacht Träume an, die mir auch wunderbar gefallen. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin meinen Füßen dankbar, denn am Tag tragen sie mich und jetzt kann ich sie bequem von mir strecken. Alles, was ich im Leben anpacke, gelingt mir, auch mein Schlaf gelingt mir. Ich gestalte mein Leben so, dass es mich beglückt. Ich ziehe Menschen an, die mir gut tun und mich wachsen lassen. Und jetzt, jetzt ziehe ich meinen Schlaf an, er ist schon bei mir und umarmt mich sanft. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich gehe meinen Weg ganz egal, was passiert. Ich darf tun und lassen, was immer ich von Herzen will. Ich behalte in meinem Leben bei, was mich erfüllt und was ich schätze. Und ich verändere in meinem Leben alles, was mich noch stört, um besser zu leben. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich habe die Gelassenheit zu akzeptieren, was nicht zu verändern ist. Ich wachse an meinem Schicksal, ganz egal, womit es mich herausfordert. Ich führe ein Leben, das einmalig ist und mich beglückt und beschenkt. Mein Erfolg kommt von innen, meine Seele ist die Quelle. Und meine Seele ist es auch, die mich jetzt ganz sanft in meinen Schlaf gleiten lässt. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin erfolgreich, weil mir gefällt, was ich in meinem Leben erschaffe. Ich bin erfolgreich, weil ich erreiche, was mir wirklich am Herzen liegt. Ich erreiche alles, worauf ich mich vollkommen konzentriere. Ich weiß genau, was ich in diesem Leben will. Und jetzt, jetzt will ich einfach nur schlafen, tief und fest schlafen. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin reich, weil ich alles habe, was ich brauche. Ich bin reich durch die Zuneigung, die mir andere schenken. Ich bin reich durch die Gedanken, die meinen Kopf erfreuen. Ich bin reich durch das Geld, das ich anziehe. Und am reichsten macht mich mein Schlag, denn er beschenkt mich mit einer großen Unbeschwertheit. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer müder und müder. Ich ziehe so viel Geld an, wie ich es in meinem Leben brauche. Ich kann gut mit Geld umgehen. Ich nutze mein Geld, um mein Leben erfüllender zu gestalten. Ich nutze mein Geld, um auch das Leben anderer zu bereichern. Ich handle sozial. Doch die kostbarste Wärmung, die ich jetzt im Augenblick kenne, das sind die Sternentale meines Schlafes. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer noch etwas müder und müder. Ich wage es, aus meinen Träumen greifbare Ziele zu machen. Ich gehe meinen einmaligen Weg, den noch niemand vor mir gegangen ist. Ich erreiche im Leben einen Ort, der nur für mich bestimmt ist. Es ist mir egal, was andere über mein Leben denken. Mein Leben gehörte mir und niemandem sonst. Und was mir auch gehört, das ist mein Schlaf, der mich genau jetzt besucht. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer müder und müder. Ein wertvoller Mensch bin ich auch dann, wenn ich nichts tue. Ich bin wertvoll, weil ich ich bin und zu mir stehe. Ich sage ja zu mir und zu meinem Leben. Ich sage ja zu mir und zu meinem Leben. Und jetzt, jetzt umarmt mich einer, der mich schon seit meinem ersten Tag auf der Welt jede Nacht besucht. Jetzt umarmt mich mein Schlaf. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer, immer wieder und müder. Du bist jetzt weit weg von allem. Du bist in einem eigenen Universum, das nur dir gehört, dem Universum deiner Müdigkeit. Hier gibt dein Atem, dein ruhiger Atem, den Rhythmus vor. Und dein Herz, dein ruhiges Herz, schlägt den Takt eine beruhigende Melodie, auf die, auf die du dich vollkommen einlässt. Und nichts, gar nichts von außen kann dich jetzt mehr berühren. Denn du ruhst in dir und du sinkst immer tiefer, immer tiefer und tiefer in deine vollkommene Entspannung, in deine Wolke des Schlafes, diese warme Wolke, diese weiche Wolke. Genieße es, dass deine Wolke des Schlafes dich tiefer und tiefer und tiefer in sich aufnimmt. Du machst das richtig gut. Du lässt alles los. Du lässt dich fallen. Dein Körper und dein Geist sind jetzt so müde geworden, so unendlich müde, dass du dich ganz sinken lässt in einen wunderbaren Schlaf. Einen Schlaf, der weich ist und warm ist und deinen ganzen Körper in diese wohlige Wolke des Schlafes sinken lässt, tiefer und tiefer in die Wolke des Schlafes sinken lässt. Es ist gut, dass ich genau der Mensch bin. Ich fühle mich wohl in meiner Haut und möchte mit niemandem tauschen. Ich bin mein bester Freund und gern mit mir zusammen. Die Welt behütet mich, es kann mir nichts passieren. Mein Bett ist der sicherste und bequemste Ort dieser Welt. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich mag mich und bin stolz, was ich aus dem Baby, das ich war, entwickelt hatte. Ich bin mit dieser Erde verwurzelt wie ein großer Baum und trotze allen Stürmen. Ich bin meinen Eltern dankbar, dass sie mich zur Welt gebracht haben. Ich bin meinen Augen dankbar, dass sie jetzt so wunderbar geschlossen sind und ich dennoch in die Welt der Träume blicke. Mein Körper ist so warm und entspannt, dass ich ihn nicht mehr tragen muss. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin meinem Körper dankbar, dass er jetzt runterfährt und mir vollkommene Ruhe schenkt. Ich werde vom Leben getragen, so wie das Meer ein stabiles Boot trägt. Ich atme Liebe ein, wie ich Luft einatme und sie füllt mich mit innerer Wärme und Güte. Ich bin umgeben von Liebe und alles, was ich jetzt noch denke, löst sich in erfüllende Liebe auf. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Diese Welt ist ein Ort, wo ich gerne bin, ein Ort voll des Glücks. Ich mag mich, wie ich tief innen bin. Ich habe es verdient, dass ich selber hinter mir stehe. Ich mache mir meine Welt, wie sie mir gefällt. Und ich ziehe heute Nacht Träume an, die mir auch wunderbar gefallen. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin meinen Füßen dankbar, denn am Tag tragen sie mich und jetzt kann ich sie bequem von mir strecken. Alles, was ich im Leben anpacke, gelingt mir, auch mein Schlaf gelingt mir. Ich gestalte mein Leben so, dass es mich beglückt. Ich ziehe Menschen an, die mir gut tun und mich wachsen lassen. Und jetzt, jetzt ziehe ich meinen Schlaf an. Er ist schon bei mir und umarmt mich sanft. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich gehe meinen Weg ganz egal, was passiert. Ich darf tun und lassen, was immer ich von Herzen will. Ich behalte in meinem Leben bei, was mich erfüllt und was ich schätze. Und ich verändere in meinem Leben alles, was mich noch stört, um besser zu leben. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich habe die Gelassenheit zu akzeptieren, was nicht zu verändern ist. Ich wachse an meinem Schicksal, ganz egal, womit es mich herausfordert. Ich führe ein Leben, das einmalig ist und mich beglückt und beschenkt. Mein Erfolg kommt von innen, meine Seele ist die Quelle. Und meine Seele ist es auch, die mich jetzt ganz sanft in meinen Schlaf gleiten lässt. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin erfolgreich, weil mir gefällt, was ich in meinem Leben erschaffe. Ich bin erfolgreich, weil ich erreiche, was mir wirklich am Herzen liegt. Ich erreiche alles, worauf ich mich vollkommen konzentriere. Ich weiß genau, was ich in diesem Leben will. Und jetzt, jetzt will ich einfach nur schlafen, tief und fest schlafen. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin reich, weil ich alles habe, was ich brauche. Ich bin reich durch die Zuneigung, die mir andere schenken. Ich bin reich durch die Gedanken, die meinen Kopf erfreuen. Ich bin reich durch das Geld, das ich anziehe. Und am reichsten macht mich mein Schlag, denn er beschenkt mich mit einer großen Unbeschwertheit. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer müder und müder. Ich ziehe so viel Geld an, wie ich es in meinem Leben brauche. Ich kann gut mit Geld umgehen. Ich nutze mein Geld, um mein Leben erfüllender zu gestalten. Ich nutze mein Geld, um auch das Leben anderer zu bereichern. Ich handle sozial. Doch die kostbarste Währung, die ich jetzt im Augenblick kenne, das sind die Sternentale meines Schlafes. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer noch etwas müder und müder. Ich wage es, aus meinen Träumen greifbare Ziele zu machen. Ich gehe meinen einmaligen Weg, den noch niemand vor mir gegangen ist. Ich erreiche im Leben einen Ort, der nur für mich bestimmt ist. Es ist mir egal, was andere über mein Leben denken. Mein Leben gehört mir und niemandem sonst. Und was mir auch gehört, das ist mein Schlaf, der mich genau jetzt besucht. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer müder und müder. Ein wertvoller Mensch bin ich auch dann, wenn ich nichts tue. Ich bin wertvoll, weil ich ich bin und zu mir stehe. Ich sage Ja zu mir und zu meinem Leben. Ich sage Ja zu mir und zu meinem Leben. Ich weiß immer, was gut für mich ist. Ich bin liebenswert, weil ich bin, wie ich bin. Und jetzt, jetzt umarmt mich einer, der mich schon seit meinem ersten Tag auf der Welt jede Nacht besucht. Jetzt umarmt mich mein Schlaf. Jetzt umarmt mich mein Schlaf. Du bist jetzt weit weg von allem. Du bist in einem eigenen Universum, das nur dir gehört. dem Universum deiner Müdigkeit. Hier gib dein Atem, dein ruhiger Atem, den Rhythmus vor. Und dein Herz, dein ruhiges Herz schlägt dem Takt eine beruhigende Melodie, auf die du dich vollkommen einlässt. Und nichts, gar nichts von außen kann dich jetzt mehr berühren. Denn du ruhst in dir und du singst immer tiefer, immer tiefer und tiefer in deine vollkommene Entspannung, in deine Wolke des Schlafes. Genieße es, dass deine Wolke des Schlafes dich tiefer und tiefer und tiefer in sich aufnimmt. Du machst das richtig gut. Du lässt alles los. Du lässt dich fallen. Dein Körper und dein Geist sind jetzt so müde geworden, so unendlich müde, dass du dich ganz sinken lässt in einen wunderbaren Schlaf. Einen Schlaf, der weich ist und warm ist und deinen ganzen Körper in diese wohlige Wolke des Schlafes sinken lässt. Und tiefer und tiefer in die Wolke des Schlafes sinken lässt. Und vielleicht bist du schon so müde, dass du die folgenden Affirmationen gar nicht mehr richtig hörst. Lass sie dennoch weiterlaufen, denn sie werden dein Unbewusstes erreichen. werden zu deinem Geist vordringen wie ein Regen in die trockene Erde, die nichts dafür tun muss, einfach nur aufsaugen. Diese Affirmationen werden deinen Schlaf vertiefen, dein Durchschlafen fördern und dein Selbstbewusstsein stärken. Und all das geschieht, während du einschläfst oder schon schläfst. Denn dein Geist ist weiter für dich da. Er kümmert sich um alles, was jetzt noch anliegt. Du kannst loslassen. Er lenkt die Dinge ohne dein Zutun. Während du immer tiefer und tiefer in die Wolke des Schlafes, in diese wunderbare Wolke des Schlafes sinkst und sinkst. Es ist gut, dass ich genau der Mensch bin, der ich bin. Ich fühle mich wohl in meiner Haut und möchte mit niemandem tauschen. Ich bin mein bester Freund und gern mit mir zusammen. Die Welt behütet mich, es kann mir nichts passieren. Mein Bett ist der sicherste und bequemste Ort dieser Welt. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich mag mich und bin stolz, was sich aus dem Baby, das ich war, entwickelt hat. Ich bin mit dieser Erde verwurzelt wie ein großer Baum und trotze allen Stürmen. Ich bin meinen Eltern dankbar, dass sie mich zur Welt gebracht haben. Ich bin meinen Augen dankbar, dass sie jetzt so wunderbar geschlossen sind und ich dennoch in die Welt der Träume blicke. Mein Körper ist so warm und entspannt, dass ich ihn nicht mehr tragen muss. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin meinem Körper dankbar, dass er jetzt runterfährt und mir vollkommene Ruhe schenkt. Ich werde vom Leben getragen, so wie das Meer ein stabiles Boot trägt. Ich atme Liebe ein, wie ich Luft einatme und sie füllt mich mit innerer Wärme und Güte. Ich bin umgeben von Liebe und alles, was ich jetzt noch denke, löst sich in erfüllende Liebe auf. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Diese Welt ist ein Ort, wo ich gerne bin, ein Ort voll des Glücks. Ich mag mich, wie ich tief innen bin. Ich habe es verdient, dass ich selber hinter mir stehe. Ich mache mir meine Welt, wie sie mir gefällt und ich ziehe heute Nacht Träume an, die mir auch wunderbar gefallen. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin meinen Füßen dankbar, denn am Tag tragen sie mich und jetzt kann ich sie bequem von mir strecken. Alles, was ich im Leben anpacke, gelingt mir, auch mein Schlaf gelingt mir. Ich gestalte mein Leben so, dass es mich beglückt. Ich ziehe Menschen an, die mir gut tun und mich wachsen lassen. Und jetzt, jetzt ziehe ich meinen Schlaf an, der ist schon bei mir und umarmt mich sanft. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich gehe meinen Weg ganz egal, was passiert. Ich darf tun und lassen, was immer ich von Herzen will. Ich behalte in meinem Leben bei, was mich erfüllt und was ich schätze. Und ich verändere in meinem Leben alles, was mich noch stört, um besser zu leben. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich habe die Gelassenheit zu akzeptieren, was nicht zu verändern ist. Ich wachse an meinem Schicksal, ganz egal, womit es mich herausfordert. Ich führe ein Leben, das einmalig ist und mich beglückt und beschenkt. Mein Erfolg kommt von innen, meine Seele ist die Quelle. Und meine Seele ist es auch, die mich jetzt ganz sanft in meinen Schlaf gleiten lässt. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin erfolgreich, weil mir gefällt, was ich in meinem Leben erschaffe. Ich bin erfolgreich, weil ich erreiche, was mir wirklich am Herzen liegt. Ich erreiche alles, worauf ich mich vollkommen konzentriere. Ich weiß genau, was ich in diesem Leben will. Und jetzt, jetzt will ich einfach nur schlafen, tief und fest schlafen. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin reich, weil ich alles habe, was ich brauche. Ich bin reich durch die Zuneigung, die mir andere schenken. Ich bin reich durch die Gedanken, die meinen Kopf erfreuen. Ich bin reich durch das Geld, das ich anziehe. Und am reichsten macht mich mein Schlag, denn er beschenkt mich mit einer großen Unbeschwertheit. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer müder und müder. Ich ziehe so viel Geld an, wie ich es in meinem Leben brauche. Ich kann gut mit Geld umgehen. Ich nutze mein Geld, um mein Leben erfüllender zu gestalten. Ich nutze mein Geld, um auch das Leben anderer zu bereichern. Ich handle sozial. Doch die kostbarste Währung, die ich jetzt im Augenblick kenne, das sind die Sternentale meines Schlafes. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer noch etwas müder und müder. Ich wage es, aus meinen Träumen greifbare Ziele zu machen. Ich gehe meinen einmaligen Weg, den noch niemand vor mir gegangen ist. Ich erreiche im Leben einen Ort, der nur für mich bestimmt ist. Es ist mir egal, was andere über mein Leben denken. Mein Leben gehört mir und niemandem sonst. Und was mir auch gehört, das ist mein Schlaf, der mich genau jetzt besucht. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer müder und müder. Ein wertvoller Mensch bin ich auch dann, wenn ich nichts tue. Ich bin wertvoll, weil ich ich bin und zu mir stehe. Ich sage ja zu mir und zu meinem Leben. Ich sage ja zu mir und zu meinem Leben. Ich weiß immer, was gut für mich ist. Ich bin liebenswert, weil ich bin, wie ich bin. Und jetzt, jetzt umarmt mich einer, der mich schon seit meinem ersten Tag auf der Welt jede Nacht besucht. Jetzt umarmt mich mein Schlaf. Jetzt umarmt mich mein Schlaf. Jetzt umarmt mich mein Schlaf. Deine Müdigkeit. Hier gibt dein Atem, dein ruhiger Atem, den Rhythmus vor. Und dein Herz, dein ruhiges Herz, schlägt den Takt eine beruhigende Melodie, auf die du dich vollkommen einlässt. Und nichts, gar nichts von außen kann dich jetzt mehr berühren. Denn du ruhst in die und du singst immer tiefer, immer tiefer und tiefer in deine vollkommene Entspannung. In deine Wolke des Schlafes, diese warme Wolke, diese weiche Wolke. Genieße es, dass deine Wolke des Schlafes dich tiefer und tiefer und tiefer in sich aufnimmt. Dein Körper und dein Geist sind jetzt so müde geworden. So unendlich müde, dass du dich ganz sinken lässt in einen wunderbaren Schlaf. Einen Schlaf, der weich ist und warm ist und deinen ganzen Körper in diese wohlige Wolke des Schlafes sinken lässt. Tiefer und tiefer in die Wolke des Schlafes sinken lässt. Es ist gut, dass ich genau der Mensch bin, der ich bin. Ich fühle mich wohl in meiner Haut und möchte mit niemandem tauschen. Ich bin mein bester Freund und gern mit mir zusammen. Die Welt behütet mich, es kann mir nichts passieren. Mein Bett ist der sicherste und bequemste Ort dieser Welt. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich mag mich und bin stolz, was sich aus dem Baby, das ich war, entwickelt hat. Ich bin mit dieser Erde verwurzelt wie ein großer Baum und trotze allen Stürmen. Ich bin meinen Eltern dankbar, dass sie mich zur Welt gebracht haben. Ich bin meinen Augen dankbar, dass sie jetzt so wunderbar geschlossen sind und ich dennoch in die Welt der Träume blicke. Mein Körper ist so warm und entspannt, dass ich ihn nicht mehr tragen muss. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin meinem Körper dankbar, dass er jetzt runterfährt und mir vollkommene Ruhe schenkt. Ich werde vom Leben getragen, so wie das Meer ein stabiles Boot trägt. Ich atme Liebe ein, wie ich Luft einatme und sie füllt mich mit innerer Wärme und Güte. Ich bin umgeben von Liebe und alles, was ich jetzt noch denke, löst sich in erfüllende Liebe auf. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Diese Welt ist ein Ort, wo ich gerne bin, ein Ort voll des Glücks. Ich mag mich, wie ich tief innen bin. Ich habe es verdient, dass ich selber hinter mir stehe. Ich mache mir meine Welt, wie sie mir gefällt. Und ich ziehe heute Nacht Träume an, die mir auch wunderbar gefallen. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin meinen Füßen dankbar, denn am Tag tragen sie mich und jetzt kann ich sie bequem von mir strecken. Alles, was ich im Leben anpacke, gelingt mir. Auch mein Schlaf gelingt mir. Ich gestalte mein Leben so, dass es mich beglückt. Ich ziehe Menschen an, die mir gut tun und mich wachsen lassen. Und jetzt, jetzt ziehe ich meinen Schlaf an. Er ist schon bei mir und umarmt mich sanft. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich gehe meinen Weg ganz egal, was passiert. Ich darf tun und lassen, was immer ich von Herzen will. Ich behalte in meinem Leben bei, was mich erfüllt und was ich schätze. Und ich verändere in meinem Leben alles, was mich noch stört, um besser zu leben. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich habe die Gelassenheit zu akzeptieren, was nicht zu verändern ist. Ich wachse an meinem Schicksal ganz egal, womit es mich herausfordert. Ich führe ein Leben, das einmalig ist und mich beglückt und beschenkt. Mein Erfolg kommt von innen. Meine Seele ist die Quelle. Und meine Seele ist es auch, die mich jetzt ganz sanft in meinen Schlaf gleiten lässt. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin erfolgreich, weil mir gefällt, was ich in meinem Leben erschaffe. Ich bin erfolgreich, weil ich erreiche, was mir wirklich am Herzen liegt. Ich erreiche alles, worauf ich mich vollkommen konzentriere. Ich weiß genau, was ich in diesem Leben will. Und jetzt, jetzt will ich einfach nur schlafen, tief und fest schlafen. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer müder und müder. Ich bin reich, weil ich alles habe, was ich brauche. Ich bin reich durch die Zuneigung, die mir andere schenken. Ich bin reich durch die Gedanken, die meinen Kopf erfreuen. Ich bin reich durch das Geld, das ich anziehe. Und am reichsten macht mich mein Schlag, denn er beschenkt mich mit einer großen Unbeschwertheit. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer müder und müder. Ich ziehe so viel Geld an, wie ich es in meinem Leben brauche. Ich kann gut mit Geld umgehen. Ich nutze mein Geld, um mein Leben erfüllender zu gestalten. Ich nutze mein Geld, um auch das Leben anderer zu bereichern. Ich handle sozial. Doch die kostbarste Währung, die ich jetzt im Augenblick kenne, das sind die Sternentale meines Schlafes. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer noch etwas müder und müder. Ich wage es, aus meinen Träumen greifbare Ziele zu machen. Ich gehe meinen einmaligen Weg, den noch niemand vor mir gegangen ist. Ich erreiche im Leben einen Ort, der nur für mich bestimmt ist. Es ist mir egal, was andere über mein Leben denken. Mein Leben gehört mir und niemandem sonst. Und was mir gehört, das ist mein Schlaf, der mich genau jetzt besucht. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, immer müder und müder. Ein wertvoller Mensch bin ich auch dann, wenn ich nichts tue. Ich bin wertvoll, weil ich ich bin und zu mir stehe. Ich sage ja zu mir und zu meinem Leben. Ich sage ja zu mir und zu meinem Leben. Und jetzt, jetzt umarmt mich einer, der mich schon seit meinem ersten Tag auf der Welt jede Nacht besucht, jetzt umarmt mich mein Schlaf. Ich bin vollkommen entspannt und werde immer, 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 immer mehr und wieder. Du bist jetzt weit weg von allem. Du bist in einem eigenen Universum, das nur dir gehört, dem Universum deiner Müdigkeit. Hier gibt dein Atem, dein ruhiger Atem, den Rhythmus vor. Und dein Herz, dein ruhiges Herz, schlägt den Takt eine beruhigende Melodie, auf die du dich vollkommen einlässt. Und nichts, gar nichts von außen kann dich jetzt mehr berühren. Denn du ruhst in dir und du singst immer tiefer, immer tiefer und tiefer in deine vollkommene Entspannung, in deine Wolke des Schlafes, diese warme Wolke. Diese weiche Wolke. Genieße es, dass deine Wolke des Schlafes dich tiefer und tiefer und tiefer in sich aufnimmt. Du machst das richtig gut. Du lässt alles los. Du lässt dich fallen. Dein Körper und dein Geist sind jetzt so müde geworden. So unendlich müde, dass du dich ganz sinken lässt in einen wunderbaren Schlaf. Einen Schlaf. Einen Schlaf, der weich ist und warm ist und deinen ganzen Körper in diese wohlige Wolke des Schlafes sinken lässt. Tiefer und tiefer in die Wolke des Schlafes sinken lässt. Einen Schlaf. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020